willkommen zu einem Video. Diesmal gebe ich es wirklich auf, weil, Leute, guck mal, mit Mastery 150 und es dauert jetzt richtig lang, nicht mal ein Boss. Ein Boss macht nicht mal ein Viertel. Immerhin, wir sind bald schon Level 300. Ich war gerade beim Fruit Gacha, wollte einen kleineren Spieler eine Frucht schenken. Und dann steht da so einer mit einer Light. Ja. Ich drehe so. Er kann mich trotzdem irgendwie killen. Und ich hatte eine Spider bekommen. Und dann hat er mich ja gekillt. Dieser Hund, der hat einfach die Frucht geklaut. Also, naja, er hat die verschwinden lassen, weil er mich getötet hat, weil ich AFK-Stand nichts machen konnte. Wegen den Drehdings. Und deswegen kam dann sein Freund also der Freund von der mich gekillt hat, also nicht der, den ich eine Frucht schenke, leck dich am Arsch. Scheißkind. So ein Scheißkind. Und jetzt konnte ich nicht mehr oh doch, die Blocksus konnte ich leveln. Scheißkind. Typisch die Sucht, die ist heute. So, aber von anderen. Ach, er macht dieselbe Taktik wie ich. Aha. Er will jetzt genau da, wo ich bin. Nee, das hilft nicht. Mehr sind wir und jetzt sind wir auf einmal gefangen. Perfekt. Nee. Das kann nicht sein. Das kann nicht sein. Und gefangen. Das kann nicht sein. Nee. Wie niedrig muss die Zahl noch sein? 2? 3? 3 geht ja. Findet man heutzutage auch ein paar Mal hier. Wenn jetzt einer von den 3 jetzt ein Gefängnis ist. Wieso ist Gefängnis auf einmal so beliebt? Ich mache das Gefühl seit heute Morgen. Nee, seitdem ich Level 240 bin. Oder 20. Nee, 230. Und hier sind die schon wieder weg. Noch ein 3-Player. Okay. Danke für nix. So, jetzt kann mich auch ein gefährlicher Gefangener nicht mehr hitten. Lol. So. Wir haben auch ganz schön gut Geld gefahren. Wir hätten jetzt eigentlich schon 400.000 haben können, aber weil ich eine Frucht kaufen wollte und der eine Hund mich dann gekillt hat, ne.
So. Jetzt nur noch 2. Eine. Und shit. 246. Ja, immerhin. Wir sind schon wieder ein Mastery. Ich glaube, besser lohnt sich dann nicht so. Ey. Als ob der mir bis hierhin gefolgt ist. Okay. Jetzt nur noch 3. Jetzt übrigens nur noch einer. Und wir haben's. Hä? Ihr habt's doch auch gerade gesehen. Ich bin komplett weit weiter geflogen. Wir haben Mastery 154. Yes. Okay, wir sehen uns wieder, wenn wir Mastery 159 oder so haben. Bis gleich. Okay, Leute, oder so. Wir haben die nächste Insel freigeschaltet. Das Kolosseum, glaube ich. Ich glaube, Kolosseum war ab 250. Ja, war's auch. Wir gehen da aber jetzt nicht hin zum Kämpfen gegen andere Menschen, sondern für die NPCs. NPCs! Ja, okay, sorry. Wir können ja noch mal kurz einen Zwischenstopp bei der Weihnachtsinsel machen. Wie viele Candies haben wir? Okay. Ich gehe nie wieder Candies farmen. Wir haben 400 Leute. 400. Dann können wir ja auch noch mal kurz shoppen gehen. Ja. Vielleicht kann man sogar mit Candy zweimal Mastery kaufen, weil ich habe schon gesehen, 2-mal XP kann man kaufen. Okay. Dann können wir ja auch mal gucken, wie lange noch. Computer, stell einen Timer für 40 Minuten. Alexa, stell einen Timer für 40 Minuten. Okay, falls ihr Doppel-Mastery wollt. Oder XP, ich glaube XP, ja. Hier lang und dann in dieses Feld. Bitte gib auch Mastery. Oder war das hier? Statistiken, Rennen, neue Rollen. Kaufen. Was hat es mir jetzt gebracht, Leute? Ja.
Wir haben 100 Candies verschwendet. Das hat es mir wahrscheinlich gebracht. Ja, okay, ich kaufe das nie wieder. Ich check nicht den Sinn dahinter. Könnt ihr mich dann einfach in den Kommentaren aufklären, Leute? Und bitte ein Like und ein Abo hinterlassen. Mir fehlen noch 2 Abonnenten für die 100. Ich verspreche auch, nächstes Jahr werden mehr Videos kommen. Versprochen. Ab Mai. Ab Mai kommen mehr Videos. Versprochen. Wenn mehr Sonne scheint, dann können wir auch nämlich auch öfters Pokémon Go spielen. Und Pokémon Go spiele ich fast jeden Tag. Aber jetzt ist es ziemlich kalt. Und ja, Colorium guckt. Wir machen trotzdem nochmal einen Zwischenhalte. Hier. Okay. War das nicht irgendwo? Ready 11? War es nicht hier? Fragmente. Komm, machen. Yay. Obwohl ich sie noch nicht brauche. Glaube ich. Wie viel kostet der Weihnachtsmannhut? 500. Elfenhut? 250. Wie viel haben wir? 252. Ich weiß nicht, ob sich so... Hä? Danke für die Antwort. Wir gucken nochmal, ob es hier ein paar mehr Händler gibt. Ja, okay, wir holen uns das Double XP. So, jetzt haben wir 30 Minuten Double XP. 30 Minuten Doppel XP, so. Und können ein bisschen farmen. Und wir haben 500 Fragmente, steht da oben. Yes. Wir haben noch 150 Candies. No. Startet den Kampf? Nee. Das gibt nur 7000. 7500. Den kann ich doch... Hä? Wenn die Härte sind. Ja, für XP lohnt sich es nicht mehr. Aber egal. Ich bin so dumm, ne? Er kann mich klatschen. Das ist so ein 275er. Au. Wann wir die 205? Die hier. Er kann mich auch noch schlagen. Ich muss für Level 251 werden anscheinend. Ja, okay, reicht jetzt auch mit rum experimentieren. Gucken wir mal. Wir sind aber auch auf jeden Fall stärker geworden. Wir sind Level up. Können wir uns jetzt noch schlagen?
Ja, hä? Warum? Weil der 11 ist oder warum? Oh, ich habe ihn getroffen. Das so, als wäre es mal ein normaler. Ja, auch! Ja, Digga. In der Hand trifft er mich 1-2 Meter über dem Boden. Wahrscheinlich 2 bis 3 Meter über dem Boden. Wahrscheinlich. Ist denn der Dreh jetzt? Ja. Wir haben die Quest. Und die gibt uns sau viel. Wie weit habe ich den denn weggekickt? Tuga. Wo ist denn der jetzt? Ach, egal. Ach, der Schießband. Oh, das war aus Versehen. Ob das doppelt für Blocksuits auch seht? Wir sind 157. Junge, wie weit konnten wir den denn rauskicken? Ob wir uns immer noch hitten können? Ne, guck, jetzt nicht mehr. Fliegen weg, Kleine. Komm, lass uns mal auf dem Meer rauskicken. Let's fucking go. Oh, schade. Okay. Okay, jetzt haben wir ein bisschen mehr Energie und Stärke. Geh mal fliegen. Ich helfe dir dabei. Oder auch nicht. Keine Ahnung, wo der jetzt ist. Aber wir sind den los. Ein Glück. Okay, kicken wir ihn auf dem Meer. Schade. Level 258. Kriegen wir ihn auf dem Meer. Hier schon alles zurück. Kriegen wir ihn weiter auf dem Land. So kriegen wir ihn mal auf dem Meer. Oh, neuer Rekord, glaube ich. Und wir konnten ihn retten. Noch 3.
Jeder hat bisher so seine Hits kassiert. Gib mal alle 3 Flüge. Und wie sieht's aus? Cool. Alle sind so low. Kommt raus aus eurer Bücher. Master 158, Leute. Es fehlt so wenig. Oh, ups. Okay, es fehlen noch 2 Mastery-Level. Also gleich noch 1. Ja, ihr wisst warum, weil es fast so weit ist. Komm. Gut. Geht mal fliegen. Ich finde Blizzard voll geil. Eigentlich braucht man nicht mehr, aber den nehmen wir trotzdem mit. Oh, wir haben's, Leute. Ich glaube, wir haben's. 2 wurden in der Luft getroffen, weil ich Aimbot habe. Okay. Der letzte Schlag. Wir sind Level 160 und haben damit die nächste Attacke. Boah. Also Mastery. Okay. Mal gucken, wie viel Damage die macht. Okay, ist aber nicht so viel. Der macht die sogar fast mehr, würde ich sagen. Weil guckt, Leute. Also, die hier macht Größe 873 und das macht 655, Leute. Ist voll wenig. Ist viel weniger. Ihr wartet kurz hier. Das ist wirklich viel weniger. Ist nicht die stärkste. Komm. Gut. Mal. Okay, ist glaube ich eher für Multiplayer. Also für so mehrere auf einmal. Und das hier aber auch guckt. Warte mal, wie viel Damage macht die erste Nummer? 655. Und die hier macht 655. Die die Anfangsattacke ist so stark wie die dritte. Also habe ich umsonst Mastery 655 gefahren. So. Sieht krass aus. Aber macht nicht so viel Damage. Da macht das viel mehr Damage. Also ungefähr 200.
Ja, irgendwas mit 12, 13, 14 mehr. Das glaube ich aber auch erst in der Combo-Attacke. Warte mal, man kann die ja gedrückt halten. Man kann beide gedrückt halten. 873. Warte, wir gucken mal. Wir halten die gedrückt und ja, da ist noch ein zweiter dazu gekommen. Oh, 267. Sorry, Leute. Also wir können die aufladen. Ja, macht immer sowas. Das macht keinen Unterschied. Die können wir zum Beispiel auch aufladen. Das macht keinen Unterschied. ...218, dann müsste was schnell. Ja, okay. Ist jetzt nicht das allerbeste. Achso, erst 275. Ja, okay. Das war's aber erstmal für dieses Video. Ciao, ciao. Bis zum nächsten Mal.